Und wir schauen erst noch schnell auf die Wetterkarte. Von Westen her beginnt der Luftdruck nun zu steigen. Das zuletzt wetterbestimmende Tief zieht nach Norden ab. Es wird in den nächsten Tagen somit freundlicher und wärmer. Verbreitet setzt sich morgen die Sonne durch. Dichtere Wolken gibt es am Vormittag noch im Norden. Die Höchstweite liegen morgen schon zwischen 16 und 20 Grad. Viel Sonne bringt der Donnerstag. Dazu weht teils lebhafter und milder Westwind. Am Freitag ziehen wieder vermehrt Wolken durch. Es bleibt aber meist trocken und im Donauraum windig.